hallo ihr lieben hier habe ich einen fund für euch für den scotch whisky hier steht er direkt auf der mauer in dieser kleinen einkerbung die da ist damit ihr mal wieder richtig einsorgen könnt auf der karte zeige ich euch das mal noch mal hier dass wir diese kleine zerfallene hütte zwischen den saufit platz und ein und leg besser bezeichnung hätten wir hier leider nicht ein wüsste nicht dass der bereich irgendwie namen hatte ja und dem entsprechen viel spaß beim suchen und sammeln wir sehen uns dann wieder beim nächsten mal